An Mignon von Johann Wolfgang von Goethe Über Tal und Fluss getragen, zieht rein der Sonne Wagen. Ach, sie regt in ihrem Lauf, so wie deine, meine Schmerzen, tief im Herzen, immer morgens wieder auf. Kaum will mir die Nacht noch frommen, denn die Träume selber kommen, nun in trauriger Gestalt, und ich fühle dieser Schmerzen, still im Herzen, heimlich bildende Gewalt. Schon seit manchen schönen Jahren, sehe ich unten Schiffe fahren, jedes kommt an seinen Ort, aber ach, die steten Schmerzen, fest im Herzen, schwimmen nicht im Strome fort. Schön in Kleidern muss ich kommen, aus dem Schrank sind sie genommen, weil es heute Festtag ist. Niemand ahnet, dass von Schmerzen, Herz im Herzen, grimmig mir zerrissen ist. Heimlich muss ich immer weinen, aber freundlich kann ich scheinen, und sogar gesund und rot. Wären tödlich diese Schmerzen meinem Herzen, ach, schon lange wär ich tot.